Eine leichte Routinesache, weil ich jetzt da sogar das blind oder halbblind hinten bewerkstelligt habe, mache ich das so, ne? Ja, ganz arrogant ist er da. Da ist das Mundel vom Krokodil, vom Hosenträgerkrokodil, und das gibst dann da rein und dann drückst den Schädel und schon beißt's zu. Und das Nächste ist dann das. Na ja, das war nicht mehr wienerisch, das war schon ein bissel ländlich, also steirisch oder kärntnerisch, egal. Da, genau so, da, Krockerl hat zubissen und jetzt ein Klack in den Schädel rein, ne? Ist das nicht lieb? Nein, süß, ne? So, und jetzt, da bin ich wirklich ein fescher Hosenträgertyp mit einer Sommershirt. Eideltei, der Spaß ist jetzt vorbei. Mir in der Drehgruppe eins weiß ich, die gschissenen Hosenträger wer ich nie und nimmer tragen. Weder in der Sommerzeit noch in der Winterzeit. Da schnier ich mich lieber an mit dem arschigsten, billigsten Elfergürtel in einem, weiß ich nicht, Second-Hand-Shop, egal. So, trotzdem sehenswert, so ein Giftgrün sieht man nicht alle Tage. Hab mich gefreut, dass ihr mir zugeschaut habt. Und jetzt da entkleide ich mich natürlich ganz Striptease-showmäßig, ne? So, schau. Zack, zack, zack. Zack, zack, zack. Mehr ist nicht drinnen, weil sonst da, ja, lande ich auf die Pornoseiten des Internets und das will ich nicht so schnell. Vielleicht später mal. Wiederschauen, danke fürs Zuschauen und Zuhören.